Liebe Freunde, wir setzen das Thema des vorherigen Videos fort, nämlich den lang erwarteten jährlichen Eurovision Song Contest 2024. Wer den ersten Teil nicht gesehen hat, dem überlasse ich den Link hier. Heute werde ich einen kurzen Überblick über die Teilnehmer des zweiten Halbfinales geben, das am 9. Mai um 21 Uhr stattfinden wird. Und das Finale selbst findet am 11. Mai ebenfalls um 21 Uhr statt. Und natürlich möchte ich euch daran erinnern, dass alles, was ich sagen werde, nur meine persönliche Meinung ist. Mein Musikgeschmack ist vielleicht nicht derselbe wie eurer. Das ist absolut in Ordnung. Wir starten. Und als erstes eröffnet Sara Boccini aus Malta das zweite Halbfinale mit Loop. Boah, was soll ich sagen? Oh mein Gott, eine Königin! Sie singt fantastisch, sie tanzt auch großartig. Der Song selbst ist cool geschrieben, der Anfang ist interessant und der Übergang zum Refrain ist einfach Bombe. Oh my God, you got. Erinnert ihr euch an Chanel aus Spanien 2022? Diese Songs sind vom Stil her ähnlich und ich erinnere mich, dass Chanel damals eine meiner Favoriten war. Deshalb würde ich sie auch gerne in den Top 10 sehen. Don't you know that you got me, that you got me? Albanien, Besser Kokedima, Titan. Ich hoffe, dass ich überhaupt den Namen richtig ausspreche. Falls nicht, sorry, es ist auch nicht so einfach. Interessanter Song meiner Meinung nach, guter Gesang, die Entwicklung in der Musik hat mir auch sehr gut gefallen. In der zweiten Strophe gibt es einen R&B-Stil, das klingt auch sehr modern. Aber am Anfang kam es mir direkt so vor, dass die Art der Darbietung an sie erinnert. Klingt so ein bisschen ähnlich. Eine ziemlich gute, für Albanien nicht typische Songauswahl. Wird es aber wahrscheinlich nicht in die Top 10 schaffen. Maria Sati aus Griechenland mit dem Song Zari. Eine mutige Liebeserklärung mit starken Metaphern unter kräftigen Reggaeton-Beats und überraschenden Höhen. Es ist ein ungewöhnliches Lied. Ja, ein sehr ungewöhnliches Lied. Aber irgendwas gefällt mir daran, auch wenn ich diese Art von Musik überhaupt nicht verstehe. Ich würde sagen, ich bin begeistert von traditionellen Motiven in der Musik. Es ist sehr interessant, wie sie es live singen wird. Ich würde sagen, sie wird in den Top 10 sein. Schweiz, Nemo, The Code. The Code vermischt Elemente aus Rap, Drum and Bass und Oper. Er ist einer der Favoriten auf den Sieg in diesem Jahr. Von den ersten Tönen an zieht er mit seinem Gesang in den Bann. Die chromatischen Läufe am Anfang des Songs sind ein sehr guter Move. Welcome to the show, let everybody know, I'm done playing the game, I'll break out of the chain. Ein technisch sehr schwieriger Song. Er hat viele Stile und Techniken in dem Lied gezeigt. Pop, Rap, Oper, einfach verrückt. Production ist großartig. Sein Erfolg wird davon abhängen, ob er im Finale genauso cool singen wird. Denn er wird es zu 100% ins Finale schaffen und kann sogar den Eurovision Song Contest 24 gewinnen. Tschechien, Aiko, Pedestal. In dem Song geht es um Selbstermächtigung und Selbstliebe. Aiko singt davon, sich an erster Stelle zu setzen und unabhängig von toxischen Beziehungen und äußeren Einflüssen zu machen. Endlich mal Pop-Rock. Ein bisschen Abwechslung in der Musik ist gut. Der Song ist prinzipiell nicht schlecht. Viele Leute waren mit ihrem Live-Auftreten nicht zufrieden.
Aber ich kann euch sagen, sie hat geübt und singt immer besser. Und es ist noch Zeit bis zum 9. Mai, um noch besser zu werden. Der nächste Kandidat der Big Five Länder ist Slimane aus Frankreich. Und er singt Mon Amour. Der ist noch ein Favorit für mich. Was für eine Stimme! Die Stimme ist fantastisch. Der Song ist sehr ergreifend und emotional. Die erste Strophe und der Refrain werden komplett zum Klavier gesungen, genau wie ich es liebe. So eine Stimme, die man immer wieder hören will. Ich werde ihm die Daumen drücken. Wie viele Favoriten habe ich schon überhaupt? 3, 4, 5? Boah, es wird mir schwer fallen, einen Gewinner aus diesen tollen Künstlern auszuwählen. Als nächstes ist Österreich dran, Colin We Will Rave. Auch hier hören wir Eurodance aus den 90ern. Sehr viel Eurodance dieses Jahr, würde ich sagen. Ein neuer Trend? Sehr cooler Übergang im Song. Es ist alles gut, aber es gibt ein großes Aber. Sie ist live wirklich schlecht. Ich hoffe, sie kann ihren Gesang noch ein bisschen verbessern, sonst wird es eine Katastrophe. Dänemark, Saba Sand. In ihrem Lied geht es um das Scheitern einer Beziehung. Saba wurde in Äthiopien geboren und im Alter von 8 Monaten von dänischen Eltern adoptiert. Sie leidet unter einer bipolaren Störung. Was das Lied angeht, ich mag es. Sehr gut, stabile Gesang, kräftige hohe Töne, aber das Lied selbst ist, ich weiß nicht. Meiner Meinung nach gab es schon hunderte von ähnlichen Liedern beim Eurovision Song Contest. Nächste Woche werden wir sehen, ob sie es schafft, weiterzukommen. Armenien, Ladaniva, Jako. In ihrer Musik verbinden die beiden armenischen Folk mit unterschiedlichen Stilen wie Maloya, Jazz und Reggae sowie traditionellen Melodien. Ihre Mission ist klar, Menschen und Kulturen durch ihre Musik zu verbinden. Der Song ist ziemlich ungewöhnlich und ich mag ihn. Ich mag generell alles, was für meine Ohren ungewöhnlich ist. Für mich ist es etwas Neues, Unerforschtes und ich möchte es besser kennenlernen. Ich denke, es wird sehr interessant für uns sein, die Live-Performance zu sehen. Nächstes Land, Lettland, Dons Hollow. In seinem düsteren Song geht es darum, sich sozialen Konventionen nicht länger zu beugen, um nicht so hohl zu werden wie die anderen. Und wieder sind es am Anfang nur Klavier und Gesang. Ich liebe es. Don't look now. Ich mag das Lied. Ich liebe auch solche Stimmen mit Distortion. Aber hier ist die gleiche Situation wie bei unserem Isaac. Alles ist cool, aber die Songs sind alle gleich. Sie sind irgendwie nicht einprägsam, da bereits viel ähnliches Material veröffentlicht wurde. It's killing me slow, try to make me just another believer. Spanien, Nebulosa, Thora. Und wieder befinden wir uns im Eurovision Song Contest der 80er Jahre. Ein sehr interessanter Fall aus Spanien. In ihrem Song, Schlampe übersetzt, der musikalisch ganz in Italo-Pop-Tradition steht, geht es um weibliche Selbstbestimmung in einer Welt, die nach Äußerlichkeiten urteilt. Ja, gut,
ich habe hier nicht viel zu kommentieren, also lass uns weitergehen. San Marino, Megara, 1111. Eine Alternativ-Metal-Band. Das Lied hat mir nicht wirklich gefallen. Aus irgendwelchem Grund ist mir sofort das Lied Gwen Stefani What You Waiting For eingefallen. Weiß nicht warum, entweder die Musik oder ein melodischer Lauf aus dem Lied so ähnlich. Wer auch immer, es spielt keine Rolle. Sowas ist nicht meins und ich denke auch nicht, dass es vielen Zuschauern gefallen wird. Teilnehmerin aus Georgien, Nutsa Busaladze, Firefighter. Ja, das ist wirklich ein Star. Wunderschön, talentiert, viele haben sie schon bei American Idol 2023 kennengelernt. Im Musikvideo zum Song präsentiert Nutsa nicht nur eine kräftige Stimme und emotionale Vocals, auch ihre Tanzkünste stellt sie unter Beweis. In einem extravaganten schwarzen Lederoutfit und mit Tänzern an ihrer Seite performt Nutsa ihren Song und sorgt auf dem Bildschirm und beim Publikum für hohe Temperaturen. Ich hoffe wirklich, dass das Publikum es zu schätzen weiß. Meiner Meinung nach ist es der beste Frauengesang dieses Jahr. Schaut euch ihre Auftritte bei American Idol 2023 an und ihr werdet es sofort verstehen. Belgien musste Before the Party is Over zerbrechlicher und kraftvoller oder anders leben. Are you still playing the game? Guter, kraftvoller Männergesang. Alles ist sehr gut gemacht. Stilvoller Song. Alles ist auf höchstem Niveau. Am Ende hält der Song einen besonderen Höhepunkt bereit. Hunderte Stimmen von Eurovision-Fans, die beim Aufruf im Internet gefolgt sind, bilden gemeinsam einen hymnischen Chor, untermalt von euphorischen Bläsern und kraftvollen Beats. Das ist mega. Das ist einfach wow. 12 Punkte. Estland wird als nächstes auftreten. 5 Minutes and Polyp. Ich kann diesen Titel leider nicht lesen. Nein, das liegt nicht daran, dass ich nicht lesen kann. Ja, versucht es selbst. Also irgendein estnisches Lied. Das Duo Polyp spielt auf der Talharpa, eine Art Leier aus dem Mittelalter. Und so verrückt es klingen mag, aber der ungewöhnliche Sound des schnell ausgestorbenen Musikgeräts ist ein kleiner Teil der fulminanten Show. Auch die Band verspricht uns viel Spaß auf der Bühne. Nicht mein Stil, wir haben schon stärkere Freaks. Habe ich das gesagt? Es wird für sie schwer sein, um einen Platz im Finale zu kämpfen. Noch eine Kandidatin der Big Five Länder ist aus Italien, Angelina Mango, La Noia. Aus irgendeinem Grund gehört sie zu den Top 3 der Buchmacher. Vielleicht verstehe ich etwas nicht. Das Lied ist feurig, optimistisch, frisch mit lateinischem Soul und einem Refrain mit ethnischen Motiven. Irgendwie interessant, aber für mich ist das nicht die Top 3. Ja, vielleicht bewerte ich den Song natürlich eher unter dem Gesichtspunkt des Gesangs. Schließlich bin ich Gesangslehrer. Wer auch immer, es ist für mich eine Art Überraschung. Ich bin schon sehr neugierig und möchte jetzt wissen, welche Position sie am Ende einnehmen wird. Weil ich das nicht verstehe, wieso Top 3? Versteht ihr das? Könnt ihr mir das klären? Israel, Eden Golan, Hurricane. Sehr schöne Stimme. Das Lied ist sehr schön und berührend. Sehr schöne Stimme. Sehr. Es wird nicht leicht für sie sein.
Es gibt eine Menge Skandale um diese Künstlerin. Erstens wegen des israelisch-palästinensischen Konflikts. Sie wurde in Tel Aviv geboren, ihr Vater kommt gebürtig aus Lettland, ihre Mutter aus der Ukraine. Zweitens lebte sie 13 Jahre in Russland und nahm dort an verschiedenen Fernsehshows teil. Im Allgemeinen ist es alles so kompliziert. Viele Leute haben ihr davon abgeraten, dieses Jahr am Eurovision Song Contest teilzunehmen. Es gab sogar eine Petition, um sie von der Teilnahme abzuhalten. Also wer auch immer gesagt hat, dass es beim Eurovision Song Contest nur um Musik geht, nein, liebe Freunde, der Wettbewerb war und bleibt teilweise politisch. Leider. Ich kann Eden nur viel Glück wünschen, weil sie sehr talentiert ist. Die Folk-Rock-Band Gate tritt für Norwegen an. Zu meiner Überraschung hat mir ihre Leistung wirklich gefallen. Sehr mitreißende Musik, verrückte hohe Töne, viel Jodeln, was das Lied emotionaler macht. Aber da das Lied stimmlich schwierig ist, denke ich, dass ihre Stimme unter der Aufregung und der Verantwortung für ihr Land am Tag des Auftritts brechen könnte. Nun, das zweite Halbfinale wird von einem Teilnehmer aus den Niederlanden, Joost Klein, komplettiert. Ich hoffe, ich spreche seinen Namen richtig. Sein Song für Malmö heißt Europapa und klingt zunächst musikalisch nach einer Spaßnummer. Doch der Text hat tiefer. Europapa handelt von einem Waisenkind, das durch Europa reist, um sich selbst zu finden und seine Geschichte zu erzählen. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europapa, Europapa. Joost hat 2009 beide Eltern kurz hintereinander verloren. Das Lied ist ein Versprechen, was er seinem Vater als Kind gegeben hat. Irgendwann werde ich auf der Bühne des Eurovision Song Contest stehen. Und dieses Jahr löst er sein Versprechen ein. Er ist auch einer der Favoriten auf den Sieg in diesem Jahr. Welkom in Europa, Junge! Sein Musikvideo zum Lied hatte die meisten Aufrufe, über 20 Millionen, als ich dieses Video gedreht habe. Ich genieße dieses Jahr wirklich sehr. Es gibt viele talentierte Künstler und großartige Auftritte. Normalerweise konnte ich den Gewinner immer sofort erkennen und habe sie fast immer richtig erraten. Dieses Mal weiß ich nicht einmal, wer gewinnen könnte. Es gibt so viele starke Auftritte, dass ich einfach verwirrt bin. Sagen wir es mal so. Meine Favoriten wären wahrscheinlich Großbritannien, Frankreich, Georgien und die Schweiz. Und Schweden sind auch cool. Aber okay, ich denke, dass Georgien vielleicht nicht einmal in die Top 10 kommt, aber Kroatien, die Niederlande oder die Schweiz werden gewinnen. Mal sehen. Die endgültige Zusammensetzung im Finale steht nach dem zweiten Halbfinale fest. Dann wird auch die Startreihenfolge bekannt gegeben. Seht euch das erste und zweite Halbfinale am 7. und 9. Mai an. Am 11. Mai sehen wir uns das Finale an und danach werde ich versuchen, so schnell wie möglich ein Video zu machen, in dem ich meine Meinung über das Finale, den Gewinner, die Leistungen und so weiter äußern werde. Vergesst nicht, dieses Video zu liken, vergesst auch nicht, meinen Kanal zu abonnieren und natürlich warte ich auf eure Meinungen in den Kommentaren. Genießt die Tage, habt viel Spaß und bis bald.